Hallo Motherfucker, willkommen zurück zu einem weiteren Video hier auf meinem Kanal. Heute sollte es eigentlich eine Roomtour geben, aber dann sind mir ein paar Sachen dazwischen gekommen. Also ich habe gesagt, ich mache eine Roomtour durch mein komplettes Haus. Wir sind jetzt hier im Keller, quasi im Waschraum, da kann man waschen. Hier hinten sind auch die Waschmaschinen. I'm start step wrong. Also Leute, hier sind so die Kellerabteile von den verschiedenen Leuten, die da wohnen. Unser ist hier, den habe ich gerade aufgemacht. Hier ist so unser Krimskrams, was man halt im Keller so hat. Versteckt auch einer meiner größten Hater. Ja, nicht wahr? Ich glaube, er möchte uns etwas sagen, Leute. Deine Bilder sind scheiße. Fick dich, du! Selber, was ich alles in meinem Keller habe. Heute geht es darum, ich bin Schweizer und vielleicht der ein oder andere Zuschauer von euch ist sehr wahrscheinlich aus Deutschland und versteht Schweizerdeutsch nicht so gut. Deswegen habe ich mir gedacht, ich werde euch schweizerdeutsche Begriffe, also eigentlich nur Fluchwörter oder sonstigen Scheiß, beibringen, indem ihr ja dann bei eurem Kumpel flexen könnt oder so. Nicht lange rumgeschnackt, wir starten mit dem ersten Begriff. Let's go! Hure. Hure oder auf Schweizerdeutsch Hure ausgesprochen ist ein Begriff, den wir in der Schweiz als Abwechslung mit mega brauchen. Zum Beispiel, du hast ja hure coole Schuhe, also hast mega geile Schuhe oder einfach, ihr wisst ja wahrscheinlich, wie ich es meine. Aber wenn man jetzt den Begriff Hure in Deutsch gebrauchen würde, würde es vielleicht nicht so gut ankommen. Hey, du hast ja hure coole Schuhe. Hey, hast du mich gerade beleidigt, du Hund? Nein, ich meinte es doch nur gut. Ja, du kriegst so Schelle, Mann. Aber ich habe nichts gegen Huren, es ist ein sehr ehrenhafter Beruf, die erste und älteste Berufung der Welt. Also an der Stelle, Grüße gehen raus an alle Schlampen. Danke für die Grüße. Schnäbicätscher. Schnäbicätscher heisst eigentlich, frei übersetzt, Schwanzlutscher. Das Wort Schnäppi ist in der Schweiz der Begriff für Penis. Also wenn wir in der Schweiz mit unserer Schwanzgröße flexen wollen, dann hört es sich etwa so an. Also ich habe ein großes Schnäppeli. Und Chätscher ist so quasi wie kauen. Also heißt es eigentlich 1:1 übersetzt Schwanzkaue. Aber okay, checkt ihr das? Ja. Also das sollte es eigentlich jetzt auch schon vom Video gewesen sein. Oh, fuck. Ich glaube, der Hater ist ausgebrochen. Ey, bleib stehen! Na warte, wenn ich dich erwische. Ja, das ist voll krass. Leute. Jetzt reicht's. Hey, ich hab dir jetzt andere Bein geschossen. Oh, danke. 1 Minute 37 Sekunden später. Ich hoffe, so schnell läufst du mir nicht mehr davon. So Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, gebt gerne einen Daumen nach hoch. Abonniert diesen Kanal, um kein Video mehr zu verpassen. Aktiviert die Glocke, da kriegt ihr immer eine Benachrichtigung, wenn euer Lieblingsspasti auf YouTube wieder mal ein Video aufnimmt. Und wir sehen uns im nächsten Video wieder und tschüss!